bin also Karl-Valentin-Fan und das war wirklich unser bester Komiker, den wo wir in Bayern gehabt haben. Und der ist natürlich schon seit einiger Zeit gestorben. Aber er ist einmal zum Bäcker reingegangen und hat gesagt: „Herr Bäcker, ich habe eine große Bitte, und zwar können Sie mir ein B backen, und zwar 5 Zentimeter breit und 10 Zentimeter hoch.“ Sagt der Bäcker: „Normal mache ich das nicht, aber weil Sie der Karl Valentin sind, dann mache ich's. Und dann kommen Sie halt morgen einmal vorbei und holen Sie's.“ Am nächsten Tag kommt er rein, sagt der Bäcker: „Schauen Sie her.“ Sagt der Valentin, Meterstab raus: „5 Zentimeter, 10 Zentimeter, stimmt ja ganz genau, Herr Bäckermeister. Aber Sie haben mir ein lateinisches B gemacht. Ich brauche ein deutsches B.“ „Ja“, sagt er, „also ausnahmsweise, kommen Sie morgen nochmal.“ Kommt am nächsten Tag, zeigt er ihm das B, dann sagt er: „Tatsächlich 5 Zentimeter, 10 Zentimeter, das stimmt ja ganz genau, Herr Bäckermeister, aber ich trau mir's fast nicht sagen. Sie haben ein großes B gemacht und ich brauche ein kleines B. Also gut, zum letzten Mal, kommen Sie morgen nochmal.“ Am nächsten Tag kommt er wieder, misst er nach, 5 Zentimeter, 10 Zentimeter: „Herr Bäckermeister, ich muss Ihnen loben. Ein Wahnsinn, genau so hab ich mir's vorgestellt.“ Sagt der Bäckermeister: „Soll ich's Ihnen in einen Geschenkkarton rein tun?“ Sagt er: „Na, na, das iss ich gleich da.“